AliExpress gehört neben eBay und Amazon zu den größten Online-Händlern der Welt. Aber bei AliExpress findet man Sachen, die man lieber nie gesehen hätte. Heute schauen wir uns ganz seltsame Produkte und deren Bewertungen auf AliExpress an. Wünsch mir Glück. Halloween, Horror, Alien Maske, Scary, Horrible, große Augen, Alien 2? So sieht die Maske dann aus. Man kauft sich diese Maske, kauft man sich bei AliExpress. Ja, dann denkt man sich, ja okay, sieht schon so ein bisschen nach einem Alien aus. Und dann kriegt man einfach diese Maske, Digga. Und hier steht noch so ein Kommentar. 5 Sterne. Oha, sehr geil. Ein wenig gebogen, aber okay. Hier. Oh nee, das habe ich auch schon Leute gesehen. So eine Maske, die aussieht, als ob man die Maske nicht anhätte. Das Dümmste, was man sich vorstellen kann. Leute finden es witzig. Für 80 Cent. Für 80 Cent und dann die Bewertung. Nee, nee, nee. Nee, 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 nee. 5 Sterne. 5 Sterne, Digga. Die Paket kam in 16 Tage. Sprich die Beschreibung. Stellt euch vor, ihr geht in den Bus und ihr seht den Typen. So ein süßes Kostüm für die Katze für summa summarum 3 Dollar. Und jetzt hier? Oh nee, nee, nee. Wie traurig ist diese Katze? Ein wenig locker, aber die Katze fühlt sich besser. Okay, nächste Katze. 5 Sterne, ich liebe es. Es ist so weich, wie es ist in die Bild. Ich empfehle 100%. Aber das ist keine Katze, Digga. Also es gibt komische Leute, die kaufen so ein scheiß Kostüm für eine Katze. Einfach für eine Kuh. Malario, oh nee. Du hast so zwei Söhne auf entspannt. Weihnachten, Kinder, Cosplay, super Kostüme. Okay, so ein bisschen ein Bauch hat Luigi dann aber auch bekommen. Okay, vielleicht hat auch aber der Junge ein bisschen zu viel gegessen, aber so wie Evanio, weil ich bin Fettsack. Ich will mal schauen, was jetzt die Bewertung hier ist oder wie das aussieht in Real Life. Für 12 Dollar. 5 Sterne. Chilliges Bild. Gute Auflösung, Digga. Gute Produkt. Nur wie die Bild. Mein Sohn ist Größe 12. Und es war fair zu ihm. Oh ne, Momo. Oha, vor Momo habe ich noch bis heute Angst. Oha, oha, Aktionspreis. Aktionspreis. 8,79 Dollar für eine Momo-Maske. Okay, vor Momo habe ich Angst, muss ich sagen. Monka W. Aber nee, schaut euch das mal an. So sieht die Maske aus. So sieht die Maske aus. 5 Sterne aus. Warum bestellt sich jemand aus Pakistan diese Maske, Digga? Warum bestellt sich jemand aus Pakistan diese Maske? Gute Produkt, gleiche wie beschrieben. Ich glaube, diese Maske macht mir noch viel mehr Angst. Ich stehe so auf, ich bin so am Pennen, es ist nachts, ich penne so und dann stehe ich auf und dann ist auf einmal so eine Maske. Schaut mich an. Ich würde wahrscheinlich alles vergessen. Heißer Verkauf Ninja Cosplay. Okay, für 10,75 kriegt man so auf ganz entspannt ein Ninjago-Kostüm. Kann ich mit dem leben, finde ich gut. Finde ich gut, ist entspannt. Aber wie sieht das aus im Real Life? Bitte nein, PostJam. Nee. Wie er dort, Digga, Digga, wie er dort einfach in der Ecke steht. Der Fokus ist überhaupt nicht auf ihm. Das Bild einfach irgendwo geschossen. Er steht da einfach so. Und der Hund auch so, Bro, was willst du? Hier noch ein bisschen Desinfektionsmittel. Aber was ist jetzt hier? Le déguisement est arrivé quelques jours avant la date preuve. Donc c'est top. Mon fils a adoré. Tout était nickel. Oh, what the dog doing? Der Teppich geil. Der Teppich sehr geil. Digga, ich hätte früher getötet für so einen geilen Teppich und dann mit meinen Hot Wheels. Wie bitte? Oh nee, ey, ey, ey. Realistische Scheiße. Ey, nee. Geschenk lustiges Spielzeug. 70 Cent für realistische Scheiße, Digga. Delivery Switzerland. Ey, so eine Scheiße. Also Real Talk Scheiße. Okay, nein. Jetzt die Kundenbewertungen. Ich will es nicht sehen. Was ist das? Was ist das für eine Bewertung? Also, warte mal. Wir müssen zuerst mal analysieren. Die Scheiße sieht überhaupt nicht aus wie beworben. Also so sieht's aus und so sieht's dann in echt aus. Aber die Frage ist, was ist das? Auf was hat er das draufgestellt? Ist das sein Bein? Ist das ein Bein? So ein Oberschenkel oder was? Ja, Bein? Ja, aber was? Aber hier? Aber Digga, hier sollte ja dann, also hier in der Ecke sollte dann doch ein Geschlechtsteil sein, oder? Aber wo ist das? Ist egal. Weiter geht's? Nee. Eine Bewertung aus Kasachstan. Normen von Scheiße. Erreicht die Rost buchstäblich Scheiße mit Alika-Auftrag. Digga. Wer kackt auch in den Schrank und es sieht wirklich überhaupt nicht gut aus. Keine Scheiße sieht jemals so aus. Wenn ich kacken würde, es sieht doch nicht so aus. Ich bin jetzt so eine Person, ich schau nie, wenn ich kacken gehe, ich schau nie meine Scheiße an. Nie. Macht ihr das? Es gibt ja Leute, die schauen die Scheiße an. Ich schau nie an. Und machen dann zuerst diesen hier und dann abputzen und dann abputzen. Niemals. Digga, ich bin einfach am Kacken, putz mir den Arsch ab und dann fertig. Ich schau nix. Ich schau überhaupt nicht. Muss schon gucken, ob Blut im Stuhl. Wenn die Kacke dampft, also wenn ich irgendwie Dünnschiss hab oder verstopft war, tagelang, dann vielleicht gibt's mal so einen Kontrollblick. Aber sonst nicht. Ein Shrek. Das ist geil, das ist geil, das ist geil, das ist geil. So ein Shrek würde ich auch noch nicht drin sehen. Aber wie sieht der in Real Life aus? Nee, nee. Digga, warte mal, noch hier. Rechts. Hier ist noch Pepe, Digga. Nee, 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 nee. Digga, stell dir vor, du bestellst diesen Shrek. Du bestellst diesen Shrek und das kommt an, Digga. Und der Typ gibt 5 Sterne und schreibt dazu, Exzellente. Das gibt's nicht. Das gibt es nicht. Das gibt es nicht, Chat. Okay, und der nächste sieht auch genauso aus. Und warum immer in Chile? Warum bestellen die das in Chile? Hermoso. Das heißt so viel wie wunderschön. Nochmal Shrek. Oh mein Gott. Digga. Ey, Digga, what the fuck? Davor habe ich sehr, sehr Angst. Für 7,39 Dollar diese Shrek-Maske. Schaut sie euch an. Hello. What's good, man? What's good? Hey, what's good, man? Der ist viel schlimmer als Momo. Hundertprozentig. Nächste. Oh, nee. Oh, nee. Nee, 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 nee. Ein Stern. Ein Stern hat er gegeben. Und dieses Foto. Ey, aber what the fuck? Schaut euch mal seine Hand an. Digga, wie groß ist die Hand? Ey, Real Talk, es sieht schon aus wie so ein Skelett. Digga, die Hand, die sieht aus wie ein Skelett. Wie? Digga, diese Hand, die macht mir sehr, sehr Angst. Photoshop-Regel? Das ist sicher nicht Photoshop. Schau dir mal seine Hand an. Digga, die Hand ist dreimal so groß wie das Handy. Nächstes Bild. Oh ne, jetzt müsst ihr Angst haben, glaub. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Ich kann nicht mehr. Aus Russland. 5-Sterne-Bewertung. Und der sieht so aus. Digga, hat noch so ein Billig-Headset hatte hier. Und wo wohnt der? Schau dir mal an, wo der wohnt. Digga, das sieht aus wie so ein Bunker. Ich glaub, der ist im Krieg oder sowas. Es sieht wirklich aus. Dem Bruder Digga, schau dir mal hier hinten an. Das sieht aus wie so ein Bett, aber es sieht aus, als ob es so ein Betonbett ist. Digga, der ist im Knast oder sowas. Ich glaub, der Bre ist im Knast, Mann. What the fuck? Das ist so geil. Digga, Sando, das ist es. Das ist ein sehr, sehr geiles Format, Digga. Küsse. Ich küsse dein Herz. So blöd kann keiner sein. Was ist das? So ein Kleid? FSDA Square Neck Sleeveless Bodycon Kleid. Oh nee, ich will jetzt nicht. Ich will jetzt nicht die Bewertung schauen. Was wurde hier bewertet? Also. Nee. Nee. Das Gesicht. Sie hat das Gesicht. Sie wollte das Gesicht zensieren. Beim Spiegel. Und auch die. Digga, was ist das? Was ist das für ein Badezimmer? Wie kann das so eng sein? Wie kann es so eng in einem Badezimmer sein? Das wäre doch ziemlich sexy an mir, oder? Für 3 Dollar Le Monkey ou Stinky Wandteppich-Dekoration. Stellt euch vor, das hier hinten dran. So ein Monkey, Digga. Meile runter von der Wand. Jetzt will ich die Bewertung sehen. Schaut mal, was er dazu geschrieben hat. Bestellt für meine Enkel. Er liebt Affe. 5 Sterne. Oh nee. Er hat so süß gemeint. Er hat so süß gemeint, der Großvater. Und er hat einfach ein Foto. Digga. Er hat einfach ein Foto von sich eingesendet. Es ist so süß. Sein Enkel ist wahrscheinlich so 5, 6 Jahre alt und findet Affen extrem interessant. Und er schenkt ihm einfach das hier. Digga, nee. Das macht mich glücklich. So ein süßer Großvater. Auch wenn wir uns jetzt witzig machen über diesen Großvater, wir hätten alle gerne so einen Großvater. Wir hätten alle gerne so einen Großvater. So einen netten Großvater hätten wir alle gern. Ich kann nicht, ey Digga, ich kann auch nicht. So geil, Sando. Was ist das? Für 2,77 Haustier, Hund, wasserfreundlicher Regenmantel. Ein wasserfreundlicher Regenmantel und das Werbefoto, das erste Werbefoto, ist einfach, wie der Hund kackt. Das ist das Produktbild. Nee. Nee. George Floyd. Unschuldig. Nee, aber, Digga, nicht lachen. Natürlich nicht lachen. Aber ich lache. Warum? Digga, warum? Warum gibt es eine Maske? Warum gibt es eine Maske, wo George Floyd drauf ist? Darum lache ich. Warum? Warum gibt's eine Maske, wo fucking George Floyd drauf ist? Für ihn zu Ehren, Lan. Nee, das ist doch nicht, um ihn zu ehren.